Servus, ich bin der Papa. Und wo ist der Läusel? Läusel! Läusel! Schläfst du? Wer schnarcht denn da so, als ob er ganze Wälder absägt? Das ist der Jens Lupo. Was ist denn los? Ich bin aus dem Bett gekommen. Es ist 8 Uhr. Ja, und da ist meine Decken, hab ich auch dabei und mein Kissen. Was ist denn los? Was soll los sein? Ja, ich bin im Bett mit meiner Strickjacke, weil mir so saukalt ist. Es ist August. Es ist saukalt, es ist ja nur am Regnen. Ich hab voll die Wetterdepressionen. Du hast im August die Winterdepression. Net die Winter-, a Wetterdepression, a Regendepression hab ich. Eine Regendepression. Ja, der scheiß Regen, ich pack's nimmer, ehrlich net. Ja, morgen ist es noch schlecht. Ja, und übermorgen. Jetzt hab ich mein Puschen, hab ich auch verloren. Ah, schau, Läusel, hier sind deine Puschen. Ja, zeig's mir mal, ja, mir ist so kalt in die Füß. Ja. Und horzen darf man ja net, weil der Papa z'gnickert ist, das ist ja mitten im Sommer. Es ist keine Einpacken muss ich mich wie ein Eskimo. Es ist keine Heizperiode. Ich würde ja. Ja, was? Musst du unbedingt die Puschen anziehen? Ja, muss ich. Ich hab saukalte Füß. Weißt was? Ich pack dich ein. Ich hab hier noch eine Bettdecke. Ja. So, komm. Mei, und das Geschnarche vom Jens Lupo, das macht mich auch wahnsinnig. Der braucht dringend einmal eine Nasen-OP oder so mit seinem Schnarchen. Hörst du das? Ja. So. Ja. Wie geht's jetzt? Ja, bei mir ist so was von kalt. Und das im Sommer, es darf doch net wahr sein, wann hört denn das einmal zum Regnen auf? Ich wollt dem Papa, wollt die Bayern zeigen. Dabei waren wir schon und jetzt regent's, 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 regent's und regent's und mir ist so was von kalt. Ja, vielleicht sollten wir. Und das Geschnarche, Jens Lupo, hör einmal auf! Ja, was können wir denn dagegen tun? Ja, gegen was? Gegen das Geschnarche? Nein. Wir können an Jens Lupo net einmal raushauen, weil sein Tiny Häusl net steht und es regent, regent, regent und regent. Wir können ja einen Anti-Regentanz machen. Ja, das ist eine gute Idee, weil einen Regentanz selber gibt's ja auch, gell? Ja, dann machen wir einen Anti-Regentanz. Ja, machen wir einen Anti-Regentanz. Braucht man da Musik? Ola, oa, ola, oa. Ola, die Waldfee. Oh la la, die Waldfee. Oh la la, die Waldfee. Oh la la, die Waldfee. Mei, jetzt werd mir schon ganz schwarz vom Tanzen. Ja, oh la la, die Waldfee. Oh la la, die Waldfee. Oh la la, die Waldfee. Macht's mit, macht's mit beim Anti-Regentanz. Tanz, tanz, tanz. Oh la la, die Waldfee, oh la la, die Waldfee. Du Papa, was hat denn eigentlich die Waldfee damit zum tun? Das ist so wie die Regentrude. Ah, oh la la, die Regentrude. Ja, wir schläfern die Regentrude ein. Ja, die schlafen wir ein, weil die brauchen wir net, die olle Trulla. Oh la la, die Waldfee. Macht's mit. Oh la la, die Waldfee. Oh la la, die Waldfee. Oh la la, die Waldfee. Also kriegen wir dann halt morgen schönes Wetter, gell? Bestimmt. Ah, super, da freu ich mich schon drauf. Vielleicht wacht der Herr Jens Lupo dann auch mal auf. Ja, ja, er ist im Winterschlaf. Ja. Ja, aber jetzt sagen wir Tschüss zu den Leuten. Ja, und macht jetzt alle mit. Oh la la, die Waldfee. Oh la la, die Waldfee. Oh la la, die Waldfee.